Zeiss ein lebensveränderndes Erlebnis. Nach einer Predigt von einem bekannten Evangelist hat er sich für ein Leben mit Jesus Christus entschieden. Ihn hat überzeugt, dass der Prediger, der von Beruf Schmied war, ein Mann mitten aus dem Leben war. Angezündet vom Feuer vom Glauben ist er Missionskaufmann geworden und für eine Zeit auf Ghana gereist. Wo später der Erste Weltkrieg ausgebrochen ist er als Kriegsgefangener auf der Isle of Man interniert worden. Wieder zurück aus dem Gefängnis ist er von vielem, was er in den Kirchen gesehen hat, so enttäuscht gewesen, dass er im Glauben für 20 Jahre den Rücken gekehrt hat und Rasierklingenfabrikant geworden ist. 1944, in den Ruinen der vom Zweiten Weltkrieg verbombten Kirchen im deutschen Ohlings, hat der Zeiss Gott noch mal eine Chance gegeben und von ihm den Auftrag bekommen, die gute Nachricht vom Evangelium zu verkünden. Das hat er gemacht, und zwar überall. Auf den Strassen, den Plätzen, in öffentlichen Verkehrsmitteln, in Kirchen und während vielen Jahren in einer umgebauten Holzbaracke. Bald hat sich herumgesprochen, dass an diesen Treffen nicht nur von Gott erzählt wird, sondern auch außergewöhnlich viele kranke Menschen gesund werden. Die Geschichten, die in den folgenden Jahren passiert sind, kann man kaum glauben. Hunderte Menschen haben berichtet, dass sie auf wundersame Art und Weise geheilt worden sind. Menschen mit offenen Wunden, Gelähmte, die nach Jahrzehnten endlich laufen haben können. Menschen mit Rheuma, chronischen Entzündungen und Schmerzen und viele mit anderen Gebrechen sind durch das Gebet gesund worden. Was an diesen Versammlungen vom Hermann Zeiss passiert ist so außergewöhnlich, dass sogar Zeitungen in Deutschland, Holland oder Dänemark davon berichtet haben. Überall, wo er angekommen ist, hat er die Hallen gefüllt. Und Hunderte, ja gar Tausende sind gekommen, um ihn reden zu hören oder für sich beten zu lassen. Was ihn auszeichnet hat, war, dass er mit einfachen und verständlichen Worten geredet hat, dass seine Vergleiche mitten aus dem alltäglichen Leben waren und dass er sich gern Zeit genommen hat, um mit den kranken Menschen zu beten. Eine schier unglaubliche Lebensgeschichte, gerade vor unserer Haustür. Umso spezieller, dass die Wurzeln der GVC-Bewegung eng mit dem Hermann Zeiss verknüpft sind. In den 60er Jahren haben sich die Schweizer Kirchen von der vom Hermann Zeiss gegründeten Ekklesia, Gemeinde der Christen, mit diesen Versammlungen zusammengeschlossen, die vom Charles Reichenbach gegründet worden sind. Aus dem Deutschen Gemeinde der Christen ist das schweizerische Gemeinde von Christen GVC geworden. Ist das nicht mega cool, wie Gottes Momentum da so viel verändert hat, wie in unserem grossen Nachbarskanton in Deutschland all die Sachen passiert ist und dass das Momentum Gottes so da war. Und wie krass, oder, dass das irgendwie ein Stück weit noch mit der GVC verbunden ist. Der Hermann Zeiss. Kennt der jemand von euch? Hat jemand von euch schon mal von ihm gehört? Hey, mir ist im Fall genau gleich gegangen. Wir haben in einem Churchleiter-Meeting mal über das geredet und ich so, hey, habe ich irgendetwas verpasst? Ich habe von dem noch nie gehört. Aber es hat mich mega motiviert, mehr darüber zu erfahren. Es gibt, glaube ich, auch ein kleines Büchlein über sein Leben. Der ist, glaube ich, wirklich Autobahn durch und durch abgefahren und auf Raststätten überall am Predigen gewesen. Und so Geschichten, die motivieren mich mega. Sie wecken einen Glauben in mir, dass Gott noch lange nicht fertig ist und dass er noch viel mehr Momentum in seine Kirche möchte hineingeben. Und darum schauen wir auch diese Clips an, weil es uns soll einen Glauben wecken, auch in dir hinein, dass Gottes Momentum mit Kirche nicht fertig ist, dass das nicht einfach Geschichten sind aus schönen, guten Vergangenheit, die irgendwo mal gewesen sind, sondern dass Gott immer noch Momentum in der Kirche mit der Kirche möchte schreiben, dass Gott immer noch Geschichte mit der Kirche schreiben will, dass er mit uns auch möchte Fürst gehen. Und darum möchten wir auch anschauen, wie wir eine Kirche sein können, die bereit ist für das. Dass wenn Gott kommt mit seinem Wirken, dass wenn er nochmal so eine Zunahme von seinem Momentum schenkt, dass wir ready sind für das und dass wir mitmachen können. Und ich möchte für das beten. Du darfst gerne, wenn du möchtest, aufstehen dazu, darfst da sitzen bleiben. Aber mir ist das ein Anliegen, dass wir für das beten.
Jesus, wir wollen eine Kirche sein, die sich ausstreckt nach deinem Momentum, wo ready ist für das, was du möchtest tun für uns. Und du bist weltweit so krass am Wirken. Es gibt so viele Storys, die wir hören dürfen. Du bist mitten unter uns am Wirken. Manchmal ist es sichtbarer, spektakulärer und ganz vieles passiert auch im Kleinen, wo du am Vorbereiten bist. Und Jesus, ich strecke mich aus und wir strecken uns alle zusammen aus und möchten dir das sagen. Wir wünschen uns nochmal so ein richtiges Momentum von dir, dass wir all das Übernatürliche dürfen erleben und dass wir vor allem dürfen erleben, wie Menschen dich kennenlernen, wie ihr Leben verändert wird durch dich, durch deine Gegenwart in unserem Leben hinein. Jesus, wir haben Hunger nach dem und wir möchten ready sein und bitte mach uns zu einer Kirche, wo bereit ist für das, wo offen ist für dein Wirken, wo du Freude hast, mit deiner Kraft drin zu wirken. Wir lieben dich, Jesus. Amen. Amen. Hey, und genau um das geht es, oder? In dieser Serie Momentum von der Kirche, oder was die Kirche für eine Rolle kann spielen im Momentum Gottes, das er auf dieser Welt möchte bringen, im Momentum vom Allmächtigen, wo alles möglich ist, wo mitten unter uns am Wirken ist. Und im ersten Teil hat Elias darüber geredet, die Schönheit der Kirche. Wie die Kirche so wie eine Brut ist für Jesus, wo der Bräutigam ist. Und er sich darauf freut und wo, wenn er sie anschaut, sie einfach liebt. Auch wenn wir vielleicht manchmal strunzeln und falten und so weiter sehen, Gott liebt die Kirche von ganzem Herzen. Und wir sind alle ein Teil davon. Und egal, ob unsere Kirche in dem Sinne das Vorzeigebeispiel ist oder nicht, Jesus liebt die Kirche. Und wenn du ein Teil von, egal ob das ist von dieser Kirche oder von einer anderen Kirche bist, wenn du an Gott glaubst, bist du ein Teil von Kirche, von seinem Lieb. Und wenn es dir schwerfällt, Kirche gern zu haben, dann bitte lass dir die Predigt nochmal an. Lass dir nochmal an, was der Elias zu dem gesagt hat, weil du bist ein Teil davon. Du bist berufen, ein Teil oder dein Teil in dem Lieb, wo Kirche ist, oder in dieser Familie Gottes zu spielen. Dann haben wir es von der Steffi, von der Bestimmung der Kirche gehabt. Und sie hat gesagt, dass im Endeffekt Ziel und Aufgabe der Kirche ist, Gott zu verherrlichen. Das, was generell das Ziel der ganzen Schöpfung ist, Gott zu verherrlichen. Dadurch, dass wir ihn anbeten. Und nicht nur mit Musik, aber auch mit Musik. Dadurch, dass wir einander gegenseitig aufbauen, weil das ist ein Stück weit Anbetung. Und durch das, wie wir eine Strahlkraft entwickelt gegen aussen. Wenn unser Leben, wenn wir als Kirche Gott verherrlichen, dann werden wir zum Licht dieser Welt. Das ist so eine starke Stelle. Ich kann es euch nur empfehlen, das mal zu lesen. Und heute haben wir den dritten Teil und ich möchte mit euch gerade direkt im Bibeltext zu der heutigen Predigt einsteigen. Wenn ihr eine Bibel dabei habt oder es kann auch auf dem Handy sein, dann lohnt es sich vielleicht, um das vorzunehmen, weil ich werde immer wieder auf den Text Bezug nehmen. Es ist Epheser 4, Vers 11 bis 16. Und wir haben den auch da vorne eingeblendet, genau. Und so hat Christus dann auch seine Gemeinde beschenkt. Also es geht in diesem Abschnitt, auch im vorherigen Teil, um die Kirche und die Einheit, die wir haben sollen, und Gaben. Er hat ihr die Apostel gegeben, die Propheten und die Verkündiger der rettenden Botschaft. Genauso wie die Hirten und Lehrer, welche die Gemeinde leiten und im Glauben unterweisen. Sie alle sollen die Christen für ihren Dienst ausrüsten, damit die Gemeinde, der Leib von Christus, aufgebaut und vollendet wird. Also soll alles dazu dienen, die Kirche aufzubauen und vollenden. Dadurch werden wir im Glauben immer mehr eins werden und miteinander den Sohn Gottes immer besser kennenlernen. Wir sollen zu mündigen Christen heranreifen, zu einer Gemeinde, die ihn in seiner ganzen Fülle widerspiegelt. Dann sind wir nicht länger wie unmündige Kinder, die sich von jeder beliebigen Lehrmeinung aus der Bahn werfen lassen und die leicht auf geschickte Täuschungsmanöver hinterlistiger Menschen hereinfallen. Stattdessen wollen wir die Wahrheit in Liebe leben und in allem zu Christus hinwachsen, dem Haupt der Gemeinde. Durch ihn ist der Leib fest zusammengefügt, denn er verbindet die Körperteile
durch die verschiedenen Gelenke miteinander. Jeder Einzelne leistet seinen Beitrag. So wächst der Leib und wird aufgebaut durch die Liebe. Das ist ein gewaltiger Text, wo so viele verschiedene Facetten drin sind. Und einfach mal so ganz allgemein, oder? Was da drin geht, ist um einen der Hauptaufträge der Kirche. Nämlich die Christen für ihren Dienst ausrüsten, damit der Leib von Christus, also die Kirche, kann aufgebaut und vollendet werden. Das heißt, dass wir zu einer Kirche werden können, wo im Vers 13 heißt das, ihn in seiner ganzen Fülle widerspiegelt. Dass wir als Kirche dürfen ein Ort werden, wo Gott in seiner ganzen Fülle widerspiegelt wird, wo er sichtbar drin ist, wo nicht einfach nur ein bisschen von ihm da ist, sondern seine ganze Fülle. Ich wünsche mir das so sehr, dass wir eine Kirche sein können, wo Gott wirklich in seiner ganzen Fülle widerspiegeln kann. Und dieser Auftrag, oder, die Kirche aufzubauen, uns Christen gegenseitig auszurüsten, in der GVC-Sprache reden wir da von Stärken. Stärken heisst, Christen zu mündigen Christen anreifen lassen. Dass wir geistlich reif werden können. Jedes einzelne von uns. Weil dort, wo wir geistlich reif werden, das führt automatisch dazu, dass Gott verherrlicht wird durch unser Leben. Das führt dazu, dass er groß gemacht wird. Das führt dazu, dass er angebetet wird. Das führt dazu, dass eben er sichtbar wird, dass er widerspiegelt wird. Jetzt kann man sich fragen, was heißt denn das, zu mündigen Christen anreifen? Und es gibt nicht in der Bibel einfach eine Definition, die sagt, geistlich reif gleich das, that's it. Aber aus dem Text heraus sehen wir ein paar verschiedene Aspekte, die Paulus da anspricht. Im Vers 14, gerade der Vers drauf, heißt es nachher, dass wir uns nicht von jeder beliebigen Lehrmeinung aus der Bahn werfen lassen. Dass wir nicht auf geschickte Täuschungsmanöver von hinterlistigen Menschen reinfallen sollen. Also so auf gut Deutsch, so ein bisschen gesagt, nicht einfach eine Fahne im Wind sein, sondern dass wir irgendwo eine Sicherheit bekommen darüber, was ist das Evangelium, was glauben wir überhaupt, warum ist Jesus für dich gestorben, dass du durch den Glauben gerettet bist, dass es nicht deine Taten braucht, sondern es reine Gnade ist. Und dass nicht jemand, der kommt und irgendein paar krasse Aussagen macht, uns gerade aus der Bahn wirft und wir plötzlich wieder völlig unsicher sind, ja, bin ich denn jetzt überhaupt gerettet oder nicht und gehöre ich zu Gott oder nicht. Und das gibt es immer wieder, oder? Dass so Geistliche auch Wellen kommen, wo plötzlich irgendein Thema mega prominent wird. Jemand sagt, ich habe den Schlüssel gefunden, für das wir noch viel mehr erleben und dass es noch viel krasser ist. Und ich merke dort, der Hannes ist mir so ein Beispiel, in geistlicher Reife, wo wir schon öfters so Sachen diskutiert haben und wo er sagt, hey, schau, ich habe schon so viele so Wellen miterlebt. Und ich schaue immer dort an, was ist die Frucht davon? Was bleibt über längere Zeit? Und nicht, was tönt jetzt im ersten Moment gerade mega super, sondern was für Auswirkungen hat es auf das Leben der Menschen? Verändert sich dort wirklich etwas? Und nicht einfach nur ein paar YouTube-Videoclips von ein paar Leuten, die sagen, es hat sich etwas passiert. Ich glaube, geistlich reif werden heisst, irgendwo zu wissen oder eben die Festigkeit zu bekommen, dass wir nicht bei allem gerade mitmachen müssen. Natürlich gibt es gute Sachen und natürlich wird uns Gott immer wieder mal etwas aufzeigen, wo es dran ist, irgendwo vielleicht auch etwas zu verändern, aber dass wir nicht gerade durch, egal was kommt, uns irgendwie gerade aus der Ruhe bringen lassen und gerade nicht mehr sicher sind, ob wir noch richtig glauben oder nicht. Der Glaube, der verändert sich sowieso über die Laufzeit von unserem Leben, aber er soll in dem Innen auch eine Festigkeit gewinnen. Das ist es. Mündig sein heisst auch zu verstehen, dass Abkürzungen im Glauben einfach oft nicht gibt. Und dass wenn Leute uns Abkürzungen versprechen und sagen, ja, du musst nur so und so und so, genau das, und dann wirst du sehen, alles plötzlich gut. Meistens braucht es doch mehr. Charakterbildung, innere Heilung, Freiheit, das sind Sachen, die brauchen einfach Zeit. Und es ist manchmal auch ein anstrengender Prozess und es macht nicht einfach Schnips, weil es einfach nicht einen geistlichen Trick 77 gibt, den man anwenden kann und dann ist alles gut. Also ein mündiger Glaube hat ein festes Fundament und lässt sich nicht so leicht erschüttern. Der Paulus geht weiter in dem Text und sagt, stattdessen sollen wir Wahrheit in Liebe leben. Das ist im Vers 15.
Wahrheit kommt mir gerade in den Sinn. Die Bibel sagt, Jesus ist die Wahrheit. Wahrheit ist nicht ein Fakt, sondern ist eine Person. Und Wahrheit in Liebe leben, da klingelt bei mir gerade die Früchte vom Geist im Galater 5,22. Aber Wahrheit in Liebe leben, wenn ich mir den Satz überlege, dann ist das nicht einfach Friede, Freude, Eierkuchen und wir haben uns alle gern und nett. Mal, wir haben uns alle gern. Aber manchmal haben wir wie so den Fokus auf einfach eins von beidem. Entweder vor allem auf der Liebe oder dann vor allem auf der Wahrheit. Aber ich glaube, es ist absichtlich Wahrheit in Liebe. Weil nur Wahrheit ohne Liebe ist etwas, das oft zerstörend wirkt. Wo andere kaputt macht, wo sie abdruckt. Und es verliert. Wahrheit verliert seine Kraft, wenn sie nicht in Liebe daherkommt. Und umgekehrt, Liebe ohne Wahrheit ist zwar mega nett und lässig, aber es hat auch keine Kraft, weil es nichts verändert in uns. Weil wir uns so gar nicht verändern, weil wir vielleicht gar nicht wissen, was überhaupt dran ist. Aber wenn Wahrheit und Liebe zusammenkommt, wenn dir jemand etwas sagt, wo du weißt, dass die Person dich von ganzem Herzen liebt, dann hat das Kraft und dann kann Frucht daraus entstehen. Und das soll alles dazu dienen, auch im Vers 15 ist das nachher drin, dass wir in allem zu Christus hinwachsen. Dass wir Jesus ähnlicher werden. Und ich glaube, das ist das Endziel von einem mündigen Christsein, immer ähnlicher werden wie Jesus. Das klingt so einfach, oder? Im Hebräer 1,3 heißt es, Jesus ist das vollkommene Abbild von Gottes Herrlichkeit, der unverfälschte Ausdruck seines Wesens. Wenn Jesus vollkommene Abbild von Gottes Herrlichkeit ist und wir ihn verherrlichen sollen, dann heißt das nichts anderes als Jesus immer ähnlicher werden. Und dass wir Gottes Herrlichkeit widerspiegeln, je ähnlicher wir Jesus werden. Und so wie es im Vers 13 heißt, dass wir ihn dann in seiner ganzen Fülle widerspiegeln können. Ein paar Verse später wird der Paulus noch mal ein bisschen konkreter. Im Vers 23 sagt nachher, lasst euch in eurem Denken verändern und euch innerlich ganz neu ausrichten. Zieht das neue Leben an, wie ihr neue Kleider anzieht. Ihr seid nun zu neuen Menschen geworden, die Gott selbst nach seinem Bild geschaffen hat. Jeder soll erkennen, dass ihr jetzt zu Gott gehört und so lebt, wie es ihm gefällt. Also mündig werden im Glauben heisst, Jesus immer ähnlicher werden und uns durch ihn verändern lassen. Ein festes Fundament bekommen, nicht immer gerade wieder hin und her wanken. Und im ganzen Rest vom Epheserbrief beschreibt der Paulus ein Stück weit, wie das aussieht. Und du kannst das selber für dich mal lesen, das ist teilweise mega konkret, oder mega, hey, das. Aber ich sage jetzt für die heutige Predigt, oder das Wissen, wie so ein Leben aussieht, ist das eine. Die Frage ist aber oft, wie? Wie? Klar können wir uns einfach anstrengen und versuchen, möglichst so zu sein, oder? Wir wissen manchmal genau, wie das aussehen sollte, Jesus ähnlich zu sein. Aber wenn wir es einfach möglichst fest versuchen und möglichst hart daran arbeiten, dann gibt es einen Krampf und meistens gelingt es nicht. Und spannend ist das Detail in dem Vers 23. Es heißt, lasst euch in eurem Denken verändern. Paulus schreibt nicht, ändere dein Denken, sondern lass dein Denken verändern. Und das ist ein kleiner, aber gewichtiger Unterschied. Und jetzt einfach zum den Zusammenhang behalten, im größeren Kontext, es geht immer noch um Kirche. Es geht nicht nur ums Persönliche, sondern der ganze Abschnitt geht es grundsätzlich um Kirche. Und dann habe ich mich gefragt, also was heißt das? Wie hat sich denn Gott Kirche gedacht, dass sie uns helfen kann, geistlich zu wachsen? Dass sich unser Denken kann verändern kann. Wie kann Kirche, oder vielleicht auch ganz konkret in deinem Fall die GVC oder vielleicht in deinem Fall eine andere Kirche, wenn du von einer anderen Kirche bist, dir helfen, zu einem mündigen Christ zu werden? Warum ist für Gott Kirche für das so wichtig? Und ich möchte 3 Aspekte jetzt noch mit euch anschauen, warum für Gott Kirche so wichtig ist, um uns helfen, zu mündigen Christen zu werden.
Ein Punkt ist, dass wir in der Kirche geistliche Nahrung bekommen. Um geistlich zu wachsen, brauchen wir geistliche Nahrung. Man kann da sagen Lehr oder Nahrung und Lehr, wie auch immer. Und ich glaube, das ist ein Punkt, oder, wo hoffentlich alle erleben, dass es immer wieder geistliche Nahrung und auch Lehr gibt. Das ist durch die Predigten, das sind aber auch spezifische Angebote, die wir haben. Next Step Weeks sind so ein Ort, wo es hoffentlich Lehr, Nahrung für dich gibt, Themenabende. Wir haben dann im September einen Abend zum Thema Ehe für alle, spezielle Angebote und so weiter. Da kommen Input, da kommen Gedankenanstöße, da kommt ein Impuls in dein Leben hinein und plötzlich merkst du, wie sich der Heilige Geist einhängt und einem jetzt den Finger drauf drückt und sagt, hey, schau da mal genau an, überleg dir das mal nochmal mehr. Und vielleicht natürlich, man kann auch Podcasts oder Bücher lesen, aber ich möchte es auch noch vergleichen, es ist wie bei der natürlichen Ernährung, die wir haben. Ausgewogene Ernährung ist wichtig. Und wenn wir selber einfach aussuchen, dann ist die Gefahr groß, auch gerade bei der geistlichen Nahrung, dass wir uns das aussuchen, was uns gerade in dem Moment am meisten interessiert. Und darum ist es eben manchmal im Kontext von einer Kirche gut, dass manchmal einmal ein Thema kommt, wo du vielleicht selber nicht gewählt hast. Dass Gemüse kommt. Obwohl du vielleicht lieber ein saftiges Steak hättest. Ich bin zwar schon eher der gerne ein Steak hat, aber es ist eben doch wichtig, dass ab und zu halt auch ein bisschen Gemüse kommt. Dass man das Gemüse nicht vernachlässigt. Und vielleicht sind es nicht immer die fancy Themen, wo du gerade jubelst, wenn es kommt, aber vielleicht ist es eben, gehört es zu einer ausgewogenen Ernährung dazu. Einmal so ein Thema zu behandeln, wo du vielleicht von dir aus jetzt nicht unbedingt so erpicht drauf bist. Und ich glaube, wir brauchen diese Ausgewogenheit, wenn sich unser Denken soll verändern soll. Weil wir sonst darauf tendieren, uns eher einfach das an Nahrung zuzunehmen, wo wir schon kennen und wo wir schon einverstanden sind und wo unsere Geschmacksnerven sagen, ja, I like it. Und dann braucht es eben manchmal vielleicht etwas, wo mal von etwas anderes ist. Ich weiss nicht, vielleicht, wenn du anschaust, die letzten paar Bücher, die du gelesen hast, oder vielleicht die letzten paar Podcasts, die du gelesen hast, die Chance ist gross, dass es immer wieder so ein bisschen ähnliche Themen hineingeht. Ich merke das bei mir sofort. Ich habe ein paar Themen, die begeistern mich und ich liebe es, über das zu lesen. Und dann merke ich so, ja, vielleicht wäre es wieder mal dran, ein Buch nicht zu einem anderen Thema. Einfach weil es mir gut tut. Es ist gesund und es macht uns reifer, wenn wir mit verschiedenen Themen konfrontiert werden. Und ich glaube, wenn das passiert, dass sowohl die verschiedenen Gaben zusammenspielen und wir so auch unterschiedliche Nahrung bekommen in einer Kirche, dann werden wir eins und dann, so wie im Vers 13 heißt, dann werden wir miteinander den Sohn Gottes immer besser kennenlernen. Und im Endeffekt geht es genau um das. Das ist das, was uns schlussendlich eint. Das ist das, was am Schluss unser Denken verändert und das ist das, was am Schluss unser Fundament ist, wo wir darauf aufbauen. Und geistlich reif werden heisst nicht einfach, dass jemand oben steht und dir sagt, das ist richtig, das ist falsch, so sollst du es machen und so sollst du es nicht machen, sondern dass wir das Fundament haben und dass wir Jesus so gut kennen, dass du nachher selber kannst, in den Situationen, wo du drin bist, herausfinden, ich glaube, jetzt heisst es, Jesus ähnlich werden, so zu sein. Jetzt heisst es, das so zu machen. Und nicht, wieso haben wir das Thema noch nie gehabt in einer Predigt, sondern eben so mündig werden, dass du kannst sagen, warte jetzt mal, all das, was ich über Jesus weiß, führt dazu, dass das wahrscheinlich heisst, dass ich mich als Christ in dieser Situation so verhalten will. Und für das müssen wir den Wert von Jesus kennenlernen. Nicht einfach ein Set von Regeln und Verboten für jede Situation und Richtlinien für alles, sondern den Wert. Was hat Jesus angetrieben? Was hat er aufgehebt? Was ist ihm wichtig gewesen? Das hat so viel mehr Kraft, das ist so viel begeisternder, wenn wir wissen, was die Werte sind. Anscheinend, ich habe das mal noch schnell gegoogelt, ist das auch in der Erziehung ein mega Thema, wertebasierte Erziehung. Natürlich braucht es auch Regeln. Und ich bin nicht ein Erziehungsexperte, darum es ist mir einfach aufgefallen, als ich das gegoogelt habe. Und in der Kirche, mich hat es auch daran erinnert, das ist jetzt vielleicht ein bisschen off-topic, aber trotzdem auch nochmal die Werte, die wir bei uns haben, wo wir wie sagen, hey, so möchten wir als Kirche miteinander umgehen.
kann man sich super merken. Farbe, alle die noch nicht so lange mal einen Visionskurs gemacht haben, die haben das sicher noch präsent. Farbe heisst, das F steht für fördern. Wir fördern, ehren und ermutigen uns gegenseitig. Alle Sachen, die wir bei Jesus sehen. A steht für alle Menschen sind Gott gleich wichtig. Sie gehören Gott. Auch Jesus uns so gut vorgelebt hat, wie er keinen Unterschied zwischen Drang und Namen und Kind oder nicht Kind gemacht hat. Wir reden nicht negativ übereinander und hören dabei nicht zu. B, wir geben unser Bestes für Gottes Reich, so wie Gott sein Bestes für uns gegeben hat. Und E, wir sind ehrlich und direkt zueinander und lassen keine Konflikte anstehen. Das sind einfach Werte, wo wir uns daran orientieren und nicht einfach Regeln. Das ist ein Unterschied. Also das ist der eine Aspekt von denen, die uns helfen zum geistlich Reifen. Das zweite ist die Verbundenheit mit Gott. Ich glaube, das Wissen allein um die Werte und all das führt noch nicht zu einem geistlich reifen Leben. Und es gibt ganz viele Christen, die wissen ganz, ganz viel über Gott, aber sind innerlich trotzdem irgendwo nicht geistlich reif geworden. Und im Vers 23, ich komme nochmal auf den zurück, heißt es eben, lasst euer Denken verändern. Und das Lassen, das können wir irgendwo nicht erzwingen. Wir können nicht einfach zu Gott gehen und den Kopf anheben und sagen, kannst du bitte ein bisschen umschrauben, danke vielmals und dann weglaufen und es ist anders. Ich glaube, das Verändern lassen, das passiert in der Verbundenheit mit Gott. Das passiert durch das, dass wir die Beziehung mit Gott pflegen, dass wir mit ihm unterwegs sind, dass wir dieser Beziehung mit Gott Raum geben in unserem Leben, dass wir den Heiligen Geist an uns arbeiten lassen. Und immer dort, wo wir ihm nahe sind, glaube ich, wird ganz im Kleinen in uns etwas verändern, kann er an uns arbeiten. Und das ist nicht immer eben gerade 2, 3 Schrauben umdrehen, sondern das ist vielleicht manchmal ganz wenig. Das ist manchmal wie im Fitness. Nach 2, 3 Mal merkst du noch nichts. Nach 4, 5 Monaten sieht man es hoffentlich. Ein bisschen. Wir haben über das Jahr schon viel, oder? Über das Verbundensein mit Gott geredet. Darum möchte ich jetzt diesen Punkt nicht mega gross aufblasen, sondern kurz halten. Aber das Verändern lassen, das Wirken vom Heiligen Geist, das passiert dort, wo wir die Verbindung mit Gott suchen, wo wir in der Gegenwart von ihm sind. Und das passiert zum einen, wenn wir da miteinander da sind, aber auch allein im Persönlichen. Und der dritte Aspekt ist einer, wo ich glaube, dass wir den so oft unterschätzen. Ist aber meiner Meinung nach wirklich ein Schlüssel zu geistlicher Reife. Und das ist die Gemeinschaft, die wir haben als Kirche. Das Miteinander, unterwegs zu sein von Christen. Du kannst die Bibel drehen und wenden, wie du willst. Du kannst sie hinterste und fürste durchlesen. Du musst wirklich ganz, ganz viele Bibelverse streichen, wenn du Christsein allein leben willst. Die Bibel geht schlicht und einfach davon aus, dass man das Christsein nicht allein lebt, sondern miteinander. Dass wir berufen sind, als Christen miteinander unterwegs zu sein. Christsein ist nicht nur eine allein ganz persönliche Sache. Wenn du Christ wirst, wirst du Teil von einer neuen Familie. Und das ist Teil von Gottes Familie. Und ja, das ist manchmal eine Familie, die man sich nicht ausgesucht hat. Und das ist vielleicht nicht immer nur so ganz prickelnd. Ich verweise da nochmal auf die Predigt von Elias. Hat das mega gut aufgezeigt. Aber Jesus selber hat das vorgelebt. Er hat 12 Jünger um sich gehabt, mit denen er sein Leben geteilt hat. Er ist tagtäglich mit ihnen unterwegs gewesen. Sie haben ihn jeden Tag erlebt. 24/7. Sie hätten doch können sagen, ob er schnarchelt oder nicht. Sie haben es miterlebt. Sie sind mit ihm unterwegs gewesen. Und ich bin überzeugt, dass die meisten Jünger mehr von dem profitiert haben, als davon, dass sie bei jeder Rede von Jesus mit dabei sind. Nämlich, dass sie das Leben mit Jesus teilt haben. Dass sie erlebt haben, wie er mit anderen Menschen umgegangen ist. Wie er damit umgegangen ist, wenn ihn plötzlich jemand gestört hat und so weiter. Geistliches Wachstum wird konkret dort, wo wir miteinander das Leben teilen. Dort, wo es persönlich wird. Innerhalb der Church Family. Der Timothy Keller ist einer von, ich finde, der begnadetsten Theologen der heutigen Zeit, sagt,
so wie die weitaus prägendste Erfahrung in unserem Leben die Zugehörigkeit zu einer Kleinfamilie ist, also unsere liebliche Familie, so geschieht unser Wachstum in Gnade und Heiligung, also der geistliche Wachstum, hauptsächlich durch die tiefe Zugehörigkeit zu Gottes Familie. Ich glaube, so wichtig Schulungen, Bücher, Gottesdienst und so weiter alles sind, praktisch wird es dort, wo wir tiefe Beziehungen mit anderen leben. Wo das Gehörte kann und Gelehrte kann diskutiert werden, kann umgesetzt werden, kann einmal hinterfragt werden, wo wir ehrlich sein miteinander. Dort, wo wir miteinander beten, dort, wo wir miteinander mal die Bibel aufschlagen, dort, wo unterschiedlichste Charakter zusammenkommen, unterschiedlichste Meinungen, wo wir vielleicht uns empfinden und vielleicht auch teilweise unterschiedlicher Meinung sind. Aber das sind genau die Sachen, die uns geistlich wachsen lassen. Wo sich dann eben zeigt, ob die Früchte in unserem Leben am Wachsen sind und wo die Früchte reifen lässt. Und es ist spannend, wenn man die Bibel, das Neue Testament vor allem durchschaut, das hat ganz viele so Einander-Worte, die einfach wieder zeigen, wie die Bibel davon ausgeht, das ist ein Miteinander, wo es heisst, wir sollen einander lieben, wir sollen einander ehren, wir sollen einander annehmen, wir sollen einander ertragen sogar, einander vergeben. Das ist etwas vom Entscheidendsten, was wir als Christen haben, einander vergeben. Wo sonst Leute so schwer fällt. Dass wir füreinander beten und einander unsere Sünden auch bekennen. Nicht im Sinn von beichten, aber wo wir vielleicht ehrlich sein und sagen, hey, das Thema, das macht mir Mühe. Dass wir einander auch ermahnen, zur Rede stellen und auch mal herausfordern. Ermahnen im Griechischen ist das gleiche Wort wie ermutigen. Im Positiven herausfordern, sagen, hey, vielleicht wäre es da dran, etwas zu machen, einander warnen, einander lehren. Wir sollen nicht übereinander lästern, wir sollen nicht unehrlich sein, einander gegenüber. Ich glaube auch, in dieser Gemeinschaft, Ehrlichkeit ist ein Schlüssel. Und zwar mit Ehrlichkeit auch Verletzlichkeit. Wir sollen einander die Lasten tragen, wir sollen den Besitz untereinander teilen, wir sollen uns einander unterordnen, für ein höher denken über den anderen als über uns selber. Und ich glaube, es gibt gewisse Bereiche, wo wir wahrscheinlich nie drin reifen würden, wenn wir nicht Teil von so einer Gemeinschaft sind. Weil wir es ohne in so einer Gemeinschaft sein gar nicht merken, dass das ein Ort ist, wo irgendwo noch etwas Unreifes in uns drin ist. Zum Beispiel Gier ist so etwas, oder? Wenn du allein für dich lebst, wirst du das wahrscheinlich nie entdecken, dass du vielleicht zu viel für dich brauchst und zu wenig für andere übrig hast. Das ist etwas, wo sich einschleichen kann. Und wo man selber oft blind dafür ist. Aber wenn du Teil bist von so einer Gemeinschaft und dort wirklich Ehrlichkeit herrscht, dann wirst du irgendwann merken, hey, andere machen das anders. Und es fällt plötzlich auf, dass du vielleicht weniger gern mit anderen teilst als andere. Und du merkst es plötzlich. Vielleicht muss es nicht einmal jemand ansprechen. Aber Halleluja, wenn du Freunde hast, die dich ganz lieb mal darauf hinweisen. Es gibt Kämpfe, die können wir nicht allein kämpfen. Da brauchen wir andere, die mit uns kämpfen. Das ist der Grund, warum uns als GVC, für uns Kleingruppen, Groups, also ein entscheidender Schlüssel sind. Etwas, wo wir sagen, hey, das ist ein Kernanliegen von uns als Kirche. Und darum möchte ich als Abschluss von dieser Predigt einfach über das auch ein Stück weit schwärmen. Weil die Groups, die sind nicht einfach nur zur gegenseitigen Unterstützung da. Die sind nicht einfach ein Extra, wo ein paar hilft, die jetzt das gerade nötig haben. Sondern sie sind für uns strategisch, weil wir davon überzeugt sind, dass sie für unseren geistlichen Wachstum unheimlich wichtig sind. Dass du durch die Groups in deinem Christsein gestärkt wirst, dass du mündig wirst, dass du reifer wirst, dass du kannst wachsen. Und die Groups sind nicht einfach Arbeitsgemeinschaften. Oder? Es geht nicht darum, dass man da dass es jedes Mal mega schwierig und herausfordernd soll werden. Es geht darum, dass wir das leben und widerspiegeln, was Jesus uns vorgemacht hat. Dass wir miteinander unterwegs sind, dass wir ja mal über ernsthafte Themen reden, aber auch in dem Sinne auch Freunde werden können. Dass wir
die Groups, die sollen ein Stück weit ein Vorgeschmack sein auf den Himmel. Es soll widerspiegeln, wie es im Himmel ist. Dass wir schon jetzt so umgehen und miteinander leben, wie das im Himmel irgendwann wird sein. Groups oder generell das Miteinander, das wir als Christen haben, soll eine Alternativgesellschaft sein zu dem, wie es in der Welt immer läuft. Wo alles immer individueller wird, immer egoistischer wird, immer oberflächlicher wird und wo ganz viele Menschen an tiefen Beziehungen verarmen, das nicht mehr haben. Das zeigt sich auch jetzt in Corona umso mehr. Oder? Leute, die vorher schon eine Armut, also Beziehungen hatten, haben es durch Corona viel mehr. Und das ist der Grund, warum alle psychischen Praxen und so weiter überlastet sind. Und ich weiss, dass manchmal die Realität von Groups nicht so begeisternd aussieht oder dass man vielleicht zwischendurch das Gefühl hat, ich gebe viel mehr rein, als ich irgendwie selber zurückbekomme. Aber ich möchte auch ehrlich sein, schau, wir hören so viele gute Feedbacks von Groups und ich glaube, das ist nicht der Normalfall. Ja, das gibt es mal, dass man so Erfahrungen macht. Und wir hatten an der Church Night 3 Leute da gehabt, die geschwärmt haben, wie sie Groups erleben, die in Groups eine Family gefunden haben, die sagen, hey, wir sind ehrlich miteinander, wir gehen Fürste miteinander und es tut einfach gut. Es ist einfach genial, so können miteinander unterwegs sein. Und ich glaube, manchmal ist das Problem, dass wir in erster Linie einfach den Preis anschauen und nicht das, was wir gewinnen. Es ist ein Abend in der Woche. Und ich habe doch schon so viel anders. Ja, es ist ein Abend in der Woche, es kostet einen Preis. Aber wie wäre es, wenn wir in erster Linie den Preis, den Gewinn anschauen? Wachstum im Glauben. Unerwartete, wertvolle Freundschaften, die sich entwickeln können, die sich vielleicht sonst nicht entwickelt hätten. Dass du Durchbrüche miterleben kannst. Das ist etwas am Coolsten, das mitzuerleben. Und vielleicht erlebst du selber so Durchbrüche. Erleben, wie man einander tragen kann. Annahme erleben. Aber eben auch mal herausgefordert werden. Nicht einfach immer Schwamm drüber, es ist alles gut. Ehrlichkeit, Verletzlichkeit. Merken, dass man mit seinen Sorgen und Problemen nicht allein ist. Ermutigung. Ein Ort, wo du kannst hoffentlich offen über deine Sünden und auch über deine Fehler reden. Und ja, das darf man in der Gruppe. Und hoffentlich passiert es in der Gruppe. Hoffentlich haben wir diese Ehrlichkeit miteinander, dass wir über diese Sachen reden können. Und so oft, wenn sich Menschen schwer tun, im Glauben wachsen, sind es oft Menschen, die sich schwer tun, sich in so eine Gemeinschaft hineinzugeben. Wo irgendwo eben das Reife, dass die Festigkeit bekommen im Glauben, dann manchmal darunter leidet und sie schnell sich irgendwo vor etwas verunsichern lassen, abhalten lassen. Und darum schwärme ich so von Groups. Und darum sagen wir in jedem Visionskurs, wie wichtig es ist, dass wir uns einen Teil von Groups machen. Weil es uns nicht egal ist, sondern weil wir wollen, dass wir alle im Glauben wachsen können. Und darum haben wir so viele verschiedene Angebote an Groups für die unterschiedlichsten Lebenssituationen. Und natürlich, einige sagen, hey, ich habe gute Freunde, ich kann mit denen tiefe Beziehungen pflegen. Hey, stimmt, und unbedingt, mach das. Bitte hör das nicht auf. Aber manchmal sind die Freundschaften weniger zielgerichtet und mehr so auf Herzensthemen beschränkt. Und manchmal hilft dann eine Group, wo das eben so unerwartete Freundschaften und Sachen können entstehen. Und ich möchte aufhören mit dem, einfach euch zu ermutigen, euch nach geistlichem Wachstum auszustrecken. Und sagen, ja, ich möchte mir überlegen, was mache ich konkret, dass ich geistlich wachsen kann, dass ich zu einem mündigen Christ werden kann. Und dich dort dafür einen Schritt entscheiden und sagen, dort durchgehe ich. Das ist die Kultur, die wir leben wollen, Next Step Kultur. Sich überlegen, was ist mein nächster Schritt, um geistlich reifer zu werden. Und wenn du eine Täuschung erlebt hast mit Groups, das gibt es. Aber es gibt auch ganz, ganz viele Groups, die begeisternd sind. Und wenn du aktuell nicht Teil von einer Group bist, vielleicht wenn du Pause gemacht hast, möchte ich dich ermutigen, dich nach der Sommerferien Teil von so einer Group zu machen. Dich reinzugeben, deinen Teil dazu beitragen, dass in dieser Group, dass sie wachsen können und dass das Reich Gottes gelebt wird, dass es ein Stück weit Himmel auf Erden ist. Und auch wenn du ein Teil bist, oder, dann auch dort dich fragen, was kannst du dazu beitragen, dass deine Group wirklich ein Vorgeschmack auf den Himmel wird. Indem du dich vielleicht mehr verletzlich machst, ehrlich bist, verbindlicher bist,
indem wir mehr ins Gebet investieren, mehr in die Gemeinschaft, mehr Interesse aneinander zeigen. Ich glaube, der Heilige Geist wird schon zu euch reden. Ich möchte beten zum Schluss und ich bitte euch zum Aufstehen, wenn ihr da seid. Ja, Jesus, wir sind alle zusammen deine Familie. Und es ist ein Privileg, in deine Familie hineinzugehören. Dich können Papi zu nennen. Dein Kind zu sein. Und wie es aber auch ist in Familien, ist es manchmal mit den Geschwistern ja nicht nur so einfach. Aber du hast uns zusammengewürfelt, Jesus, aus einem guten Grund, weil du gut meinst mit uns. Und weil du möchtest, dass wir im Glauben wachsen können und weil es uns gut tut, miteinander so eine Gemeinschaft leben. Miteinander unterwegs sein, so dass es dich widerspiegelt. Ich bitte dich, Jesus, für unsere Groups, ob das im Männerfrühgebet ist, wo Männer so zusammenkommen, ob das in den normalen Small Groups ist, in den Young Family Groups, ob das im 22 Plus ist, ob das bei den Teenies ist. Du siehst die verschiedensten Angebote, die wir haben. Ich bitte dich, dass unsere Groups Gruppen sein, wo du widerspiegelt wirst, wo du verherrlicht wirst, wo wir wachsen drin, wo wir zu mündigen Christen werden und einen Vorgeschmack dürfen sein auf den Himmel. Und Jesus, red du zu jedem Einzelnen, was der nächste Schritt ist, was dran ist, zum Weitergehen. Amen.